Das ist eigentlich zum ersten Mal, als ich das bewusst gehört habe. Das war im Augustinermuseum Freiburg in Breisgau. Ich bin gekommen, habe nicht recht gewusst, was mich da erwartet. Und der Kurator, der Gerhard Angel, hat Busoni spielen lassen. Ein Nocturne vom Chopin. Und meine Vorstellung, das, was es suggeriert, ist, Busoni sitzt am Klavier und spielt, aber man sieht ihn nicht. Er ist auf eine ganz seltsame Art anwesend und er interpretiert das Stück, aber ich sehe ihn nicht. So sehr mich die Technologie von dem Instrument fasziniert, so schaue ich doch eigentlich die Rollen und die Interpretationen darauf in erster Linie mal aus der Perspektive des Pianisten an. Und mich interessiert das, dass diese Rollen zum ersten Mal imstande waren, das Klavierspiel so festzuhalten, mit solcher Genauigkeit und Präzision festzuhalten, dass wir heute wirklich noch ganz belastbare Aussagen darüber treffen können, wie man am Beginn des 20. Jahrhunderts Klavier gespielt hat und in manchen Fällen eben damit auch sagen können, wie Pianisten gespielt haben, die zwar Anfang des 20. Jahrhunderts aufgenommen haben, aber geboren waren vielleicht in den 1820er, 30er Jahren, als Personen wie Beethoven, Schumann, Mendelssohn, Chopin, Liszt alle noch gelebt haben und aktiv waren. Mit die schönste Erfahrung im Umgang mit Klavierrollen für mich ist, dieses Spannungsfeld zu erleben. Einerseits die Rolle in ein Instrument, eine Wundermaschine des frühen 20. Jahrhunderts einlegen zu können und auf der anderen Seite einen ganz modernen, objektiven, wissenschaftlichen Blick darauf werfen zu können und es im Büro an der Hochschule mit modernster Technologie bis ins Detail entschlüsseln zu können. Und insofern freue ich mich darauf, dass wir zunehmend auch die Gelegenheit haben, Repertoire zu entdecken, was für Pianisten um 1900 herum zum täglich Brot gehörte und wirklich hundertfach aufgenommen wurde auf diesen Rollen, das wir aber heute gar nicht mehr kennen. Und andererseits auch, dass wir Pianisten kennenlernen können, deren Name sich eben nicht so legendär erhalten hat wie die großen, ich sage jetzt mal d'Albert oder Busoni, die aber damals für das musikalische Klima genauso repräsentativ waren, vielleicht sogar noch mehr manche, weil es die waren, die man überall gehört hat und die aber nicht ganz die mediale Präsenz erfahren haben. Revival of Old Piano Traditions spielt auf zwei Dinge an. Einerseits das, wie wurde damals Klavier gespielt, und das ist nicht etwas, was sich nur auf Reproduktionsklaviereraufnahmen beschränkt, sondern das hat vor allem etwas mit pianistischer Ästhetik zu tun, mit musikalischer Interpretation, und das lässt sich an vielen Quellen untersuchen. Reproduktionsinstrumente sind eine Quelle unter vielen. Und was das angeht, glaube ich, sind wir in diesem Revival mittendrin. Es ist noch nicht ganz im Mainstream angekommen, aber es ist zunehmend präsent. Und wir können heute CDs kaufen bei den großen, namhaften Labels, wo schon Künstler, die wirklich auf der internationalen Bühne zu Hause sind, sich hinstellen und sagen, ich versuche wieder mehr so zu spielen, wie man das zum Beispiel zu Brahms Zeiten gemacht hat und wie das Brahms selbst und seine Freunde und Schüler gemacht haben. Das ist schon da. Da wird noch mehr kommen, aber das gibt es schon. Das andere ist Revival of Old Piano Traditions konkret in Bezug auf Reproduktionsklaviere. Auch das ist, glaube ich, hochaktuell, denn wir sind heute mit der Digitalisierung so weit, dass wir diese alten Rollen wieder nutzen können, aber mit modernen technologischen Möglichkeiten. Er entdeckt eine neue Welt. Er entdeckt eine neue musikalische Welt. Er entdeckt neue Stücke. Er entdeckt ganz viel Repertoire, wo damals sehr häufig war, wo damals von vielen Leuten gespielt worden sind und jetzt vollkommen vergessen sind. Das ist das eine. Und das Zweite ist, er entdeckt eine Spielart, eine Interpretationsart, die sehr viel persönlicher und exzentrischer ist, als was man heute auf der Konzertbühne hört. Das Welt der Mignon ist aus zwei Gründen besonders wichtig für die Interpretationsforschung. Das eine ist
der digitale Charakter, es ist nicht mehr eine Ansichtssache, ob das Pedal so genommen wird, wie es jetzt auf der Rolle ist. Es ist nicht mehr eine Ansichtssache, ob die Töne so gespielt sind oder anders, sondern das muss man mit der Tatsache muss man sich beschäftigen. Man kann das auch schön ausmessen, man kann das statistisch bearbeiten und kann seine eigene Meinung dadurch korrigieren, bestätigen, jedenfalls wissenschaftlich fundieren. Das ist der eine Grund. Und der andere Grund ist, es ist eine Übergangszeit. Wir haben noch Listschüler, wir haben viele Leute, die im tiefen 19. Jahrhundert geboren sind, also die im frühen 19. Jahrhundert geboren sind. Zum Beispiel Karl Reinecke, Camille Saint-Saëns, wir haben viele Komponisten, die wir nicht auf Audio haben. Und diese Welt ist dann nach den 1910er Jahren verschwunden. Also wir haben eine Übergangszeit, wo sich viel Stil mischen und wo wir noch ins 19. Jahrhundert zurückblicken können und in das, was im 20. Jahrhundert wird kommen.